Ich will spielen. Los! Mann, mach wieder! Ich will Amerikaner mit spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn, das wirst Ich sag's nicht noch einmal. Los! Auf den Weg! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will richtig spielen! Scheiße! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Amerikaner spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht auf das Lied! Wenn es lädt, dann muss man das lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Weg Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Es geht los! Der Escape-Knopf nicht. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? Ich brauch keine Hilfe und Support. Ich brauch keine Hilfe. Ich brauch keine Hilfe. Ja, so. Der Knopf ist einfach Knopf. Digga! Er geht nicht! Ich werde dich fertig machen. Ich werde dich einfach fertig machen. Lass mich das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab die umgebracht! Ja! Ich werde dich alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ich werde dich heute abknallen! Mit der Soundwaffe werde ich dich heute abknallen! Oh, so schießt auf mich! So schießt auf mich! Ja!